Moin. Ja, willkommen zum 5. Teil meiner kleinen Lagerfeuerarten-Videoreihe. Im letzten Teil habe ich euch das sogenannte Kochfeuer 5 Minuten vorgestellt. Aber dieser Name könnte ebenso gut zu diesem Feuer passen, wenn nicht sogar besser. Denn hier ist nicht nur die Vorbereitung 5 Minuten, sondern auch die Brenndauer ist nicht allzu viel länger. So, dieses Feuer ist, ich habe das jetzt mal lose übersetzt als Dreifuß. Es ist sehr speziell im Sinne von, es hat einen sehr spezifischen, engen Zweck, und zwar das Aufkochen von Wasser. Und das ist alles. Also darauf zu kochen ist unmöglich, aber wenn man sich schnell und ohne viel irgendwie Vorbereitung einen Tee machen möchte, zum Beispiel, oder einen Kaffee oder was halt irgendwie so sonstige komische Leute trinken, in jedem Fall, man kann sehr, sehr schnell und sehr effektiv Wasser aufkochen. Also das heißt sehr effektiv, relativ effektiv. Du hast hier halt einfach sehr, sehr wenig Vorbereitung und dadurch bist du halt schnell fertig. So, genau. Also man muss hier drei solcher Stecken in den Boden rammen. Der Abstand wird an dem Boden von unserem Kochgeschirr gemessen. So, Thermometer, Stoppuhr und dann geht's auch los. So, kommen wir mal zu den Vor- und Nachteilen. Also ein Vorteil ist, es ist sehr, sehr schnell aufzubauen. Es ist absolut ohne Werkzeug aufzubauen. Man kann wenig falsch machen. Ja, eine gute Sache für kurze Pausen. Ein Nachteil ist, dass natürlich wenig Licht erzeugt wird. Es wird wenig Wärme erzeugt. Aber das ist auch nicht der Sinn, ja, für diesen Feuer. Sondern das ist einfach schnell Wasser aufzukochen, Tee gemacht, Tee getrunken, weiter. Bam. Okay, ich hatte den Fehler gemacht, dass ich die 3 Stecken nicht weit genug in den Boden reingeschlagen habe und deswegen, das Feuer gar nicht den Boden erreichen konnte. So, deswegen mit der Zeit und mit der Brenndauer und mit irgendwie der Zeit, bis das Wasser aufkocht, das wird heute nichts. Ja? Die ganzen wissenschaftlichen Experimente müssen leider weichen. So. Aber ja, ich zeige einfach nur jetzt, wie das funktioniert und das war's dann. Okay, das Wasser kocht. Ja, wir könnten in der Entfernung von 70 cm eine Maximaltemperatur von 10,8 Grad erreichen. Das sind ungefähr 2,5 Grad mehr als die Außentemperatur. Also ja, es ist kein Wärmefeuer, so. Aber wie gesagt, wenn man die Stelzen weit genug nach unten macht, ja, dann kocht das Wasser auch ziemlich schnell. Also es ist schon eine gute Möglichkeit, sich schnell und effektiv Wasser aufzukochen. Ja genau, dann würde ich mich verabschieden. Vielen Dank für jeden, der bis hierhin zugeschaut hat. So. Und ja, geht mehr in den Wald, geht mehr raus, trinkt keinen Alkohol, raucht nicht, nehmt keine Drogen und ciao, ciao. Зимой недалекой я увидел тебя. Ты стояла так скромно и смотрела на меня. Мы с тобой подружились. Я был счастлив тогда. Тех прогулок по парку не забыть мне никогда. Твоя нежная походка и красивые глаза. Своей милой улыбкой ты свела меня с ума. Даже взгляд был тот хрустальный, как прозрачная стрела.